Allah jetzt kann nicht nicht vom Thema. vergessen. Nein, Allah kann nicht vergessen. Okay, Ich bin, warum, guck mal, ich rede du, wenn du fertig bist, rede ich. Ich muss nichts von dir bestätigen. Dann rede du und danach rede ich. Weil du erzählst gerade falsch. Ich habe dir gerade per Telegram diese Sachen geschickt und gleich, wenn ich dran bin, will ich, dass du meine Zeit bekommst und das einfach nur vorliest, was ich dir geschickt habe, die Beweise. Ich will, dass du es selber liest. Guck mal, du gehst nicht auf meine Sachen ein. So, schau mal. Warum wendest du jetzt hier Tawil an? Warum? Dann bist du ein Aschari. Du bist gerade ein Aschari, du machst Tawil. Was hat das damit zu tun? Was hat das damit warum zu machst du tun? Tawil? Sag mal. Ja, nee, was ist dann, Weil ich sage, dass Allah nicht vergisst, mache ich okay, Ta'wil. warum sagt Allah, ich vergesse hier? Warum sagt er das? Ja, weil er sage, mit Vergessen ist ja nicht das Vergessen gemeint. Guck, Warum, siehst du, daran warum merkst wendest du dann bei Sitzen an? Guck mal, wir sagen ja, wir wissen Aber, nicht das Sitzen. guck, Moment mal ganz kurz. Das ist einer mit dem anderen. warum Das rastest du andere, aus? Bleib mal ruhig. Nein, aber du lässt ja nicht ausreden, weil Ja. du stellst eine Frage und danach will ich dir antworten und dann gehst du dazwischen und lachst du so Ja, weil schrecklich du und sagst, vom warum Thema regst du dich ablenkst, auf? mein Bruder. Du lenkst vom Thema ab. Nein, guck mal, ich sage dir eine Sache. Guck mal, Ja. ich habe dir eine Sache geschickt, okay? So, jetzt schauen wir uns das mal an. Guck mal auf Telegram, auf dein Telegram. Guck mal. Tamam canım benim. Einen Moment, chill doch, ja. Ist das von Abu Suleiman? Abu Suleiman, mit dem habe ich nichts zu tun. Guck dir das an. Und ist auch egal, selbst wenn es von ihm wäre, das ist egal, es geht um die Wahrheit. Diese Überlieferungen sind da. So, und es ist voll. Und sagt mir nicht, dass nicht hier, es sind 16 Überlieferungen drinne, sagt mir nicht, dass es alles falsch ist. Weil wenn du sagst, dass alles falsch ist, bist du wirklich jemand, den man 0% je wieder ernst nehmen kann. Also guck mal, ich sage dir wirklich, ich würde definitiv sagen, nee, also jemand, der seine Religion so krass dann leugnet und sagt, diese Religion oder diese Überlieferungen sind falsch alle, dann leugnet er so viele Aussagen der Imame und dann mit solchen Menschen, die verdienen eigentlich nur eine Sache. Ja, die Sache ist klar. Also, aber du hast mir jetzt die Hadithe geschickt, das steht nicht übertrunken oder sowas, ja, nee. Wir reden doch gerade über... Ich habe dir, es geht um die Überlieferungen, es geht um die Überlieferung, dass die Überlieferung von Omar ibn al-Khattab, dass er sagt, dass Allah auf dem Thron sitzt. Und Tafsir von, was? Diese Überlieferung ist Seif. Hast du die Überlieferungskette dazu? Nein, die ist nicht Seif. Guck mal, schon wieder. Schon wieder. Tyler. Du bist unehrlich. Wallah, Ismail, du bist Tyler, unehrlich. bleib doch mal Yemin ruhig, ederim Bruder. sen samimi değilsin ya. Bleib, Vallahi sen Bruder, samimi bleib mal değilsin. ruhig. Weißt du, was Senet und Matten ist, Bruder? Ja, Senet ist die Überlieferungskette und Metten ist das eigentliche. Richtig. Jetzt sind wir schon beim einmal eins angefangen. Aber guck mal, hast du diese Kette? Ja? Ja, die habe ich. Wurde sie klassifiziert? Soll ich sie dir nennen? Soll ich sie die Kette? Soll ich Kannst die Kette du machen. Kannst du machen, mal, ist ja kein Problem. Diese Kette hat fast nur große Imame in seiner Dings drin. Direkt von einem Sahabi, also von Omar ibn al-Khattab, an einem anderen Sahabi überliefert und der an einen Imam und der weiter. Und das steht in dieser PDF drin. Ich will, dass du das vorliest. Okay, guck mal, Tyler, schau mal. Ich werde mir die Mühe machen, okay? Dir zeigen, dass dieser Hadith auf jeden Fall daif ist. Das ist schon mal Punkt 1. Punkt 2. Guck mal, ich sag nicht, ich höre zu. Guck mal, ich sag nicht, dass du... Aber guck mal, mein Ismail. Ach, ich sag doch, ich werde schauen, guck mal. Aber Bruder, ja, nee, ich bitte dich, lass auch bei diesem Thema bleiben. Guck mal, du hast gerade, als ich dich gefragt habe, kann Allah vergessen? Verstehst du? Hast du Tawil gemacht? Verstehst du, was ich meine? Du hast dein Usul verlassen. Du bist ein Aschari. Du weißt nicht, du bist aber unterbewusst ein Aschari. Hey, guck mal. Ja. Guck mal, Tyler, ich muss doch jetzt aus annem çağırıyor durmadan. Guck mal, Tamam, der Bruder Junaid, ne? Der schreibt zurzeit ein Buch darüber. Der wird das auch bald veröffentlichen, über den Thron und sowas. Okay, verstehst du? Ich würde dir das gerne schicken. Tamam, schick mir das später, aber ich will dir eine Sache sagen, bevor du abhaust. Ja, guck mal, tamam. diese Überlieferung wurde von Abdullah über seinen Vater Ahmed bin Hanbal, ne? Und dieser von wem? Über Abdurrahman ibn Mahdi und dieser über Sufyan al-Sawri und dieser über Abu Ishaq al-Sabi'i und dieser über Abdullah ibn al-Khalifa. Yani, außer hier Abdullah ibn Khalifa sind alles große Imame der Ahl Sunnah. Dieser Hadith ist sahih und wenn du den leugnest, bist du ein Kafir. Ganz einfach. Ich habe dir die Überlieferung geschickt. Ganz einfach. Guck mal. Was? Guck mal. Ich habe dir vorhin gesagt, dass aus diesen Büchern, ja,
viele Sachen unauthentisch sind. Ne? Und ich habe dir, guck mal, und ich schicke dir auch gleich Tamam schick, auch tamam schick. viele Gelehrten, was sie über diesen Buch sagen. Tamam. Schick, yalla, yalla. Mach ich auch. Und schau mal, yani, du musst auf jeden Fall Was? dein Bedenken, was gegenüber Allah ist, umdenken, weil Ja. Allah kannst du nicht eingrenzen. Wusstest du- Allah wusstest braucht du- nicht den Thron. Guck Allah mal, ich ist werde eine mächtig. Gruppe, Kann Allah ich sein... werde, guck mal, ich werde eine heftige Gruppe gegen das Osmanische Reich machen. Reden wir ein bisschen darüber mal, wie Yavuz Sultan Selim zum Beispiel, er hat ein Bahname veröffentlicht, ein Sexbuch. Und dann werden wir, das ist aktuell Aber in kein Ankara. Scheiß über Yavuz Wallahi, Sultan. es ist in Ankara im Museum drin und ich werde den Link da auch mit, ich werde ab jetzt die Osmanen attackieren. Weil Ja. ihr seid, Wallahi, ihr seid sogar schlimmer als die Schia. Ihr seid sogar, yani, wie kann man seine eigenen Bücher, was 10, Ey, hör mir mal zu. 16-fach, guck mal, ich hab Eine Frage. guck mal, eine ich hab Frage. dir das Guck mal, geschickt. du wirst so persönlich. Hör mir mal. Nein, nix da. Was 16 Gelehrte, ja, und davon 12 Salaf überliefern das und du sagst, Hör mir mal, dies, hör das, doch mal, tralala, hör mir mal zu, Immer noch Tyler. tralala. Hör mir mal zu, Tyler. Ich weiß nicht, wo du gelernt hast, Aber guck mal, aber du bevor du warte das doch mal. gelesen Guck mal, hast, ich rede guck immer mal. noch mit Respekt mit dir. Bak, canım benim. Schau mal. Du kannst gegen Osmanen so viel Gruppen machen, wie du willst. Du bist nicht mal der Fingernägel wert, in meinen Augen, was die Osmanen für den Islam getan haben. Jetzt sieht man dein wahres Schau mal, Gesicht. guck mal, du kannst Gruppe Yavuz machen, ist kein Sultan Selim Problem. war schwul. Guck mal, Schwul. guck mal. Du machst das aus deinem Ego, verstehst du? Ich mach Ja. das für Allah, um dir zu beweisen, dass du falsch liegst. Schau mal, wenn du Ahlus Sunnah wal Jama'a bist, ne, machst du nicht Amen mit Kutub Sitta, die 6 heiligen Bücher? Ja, und diese Überlieferer... Da komm mir bitte von Kutub Sitta und lass uns darüber reden. Nicht, wo Spekulationen gibt, wo viele sagen, dass es Daif-Bücher sind. Komm von Kutub Sitta, lass drüber reden. Aber du kannst, guck mal, das, was Yavuz Sultan Selim... An-Nasai ist doch Kutub Sitta. Guck mal, das, was An-Nasai Yavuz ist Sultan doch Kutub Selim... Sitta. Guck mal, das, weißt du, was Yavuz Sultan Selim 8 Jahren gemacht hat, das hör würdest du mal nicht zu. in 8 Warte Millionen doch mal. Jahren schaffen. Warte doch mal. Tamam. Du hast gerade gesagt, Kutub Sitta. Ich habe gesagt, in dieser PDF, die ich dir geschickt habe, da ist Sunan, der hier, An-Nasai ist drin und An-Nasai gehört zu Kutub Sitta. Und da ist die Überlieferung auch drin. Und damit wird... Ja, das steht doch. Guck mal, wir reden aber über diese Kitab Sunnah. Schau mal, du hast mir immer noch nicht beantwortet.